tayo sa taas ng Torre. Ewan ko magkano yung bayad. Let's see. Tayo sa tower. Wow, ang laki yan. Lodi. Sa Berlin Princeton, tamang pronunciation ko, sa halagang 33.50 euro. So let's go. Yung mga tickets. Aber eigentlich nicht jeder noch mal vorzeigen. Nein. Ja. Das war jetzt ziemlich jetzt. Sa taas ngayon. Wow, gumagalaw ito. May ikot. Oh, na restaurant. May ikot siya. May toilet dito. Back in the entrance area, you are welcome to visit our virtual reality experience, Berlin's Odyssey, and our shop for a nice souvenir. Vergessen Sie bitte Ihre Garderobe nicht und verlassen Sie den Aufzug bitte nach links. Wir wünschen Ihnen einen wunderschönen Tag und bis bald. Nature.